Fühlst du dich oft alleine, depressiv, einsam, selber schuld? Würdest du diese Jacke tragen, hättest du keins dieser Probleme. Diese Jacke macht nachweisbar glücklich. Stets gut gekleidet mit über vier Grundfarben. Grün, Gelb, Blau, Pink. Diese Jacke zieht Geschlechtspartner ohne Ende an. Stets gefüllt mit Kondomen und immer sportlich aktiv. Nur noch Sex. Diese Jacke beinhaltet einen Kopfschutz. Für Stürze. Eine Machete. Für den Dschungel. Eine Pistole. Einfach nur so. Sie schützt nachweisbar gegen Regen. Schnee, Milch, Lava und Kanonenkugeln. Fabian, warum hast du noch nicht diese Jacke? Melissa, warum trägst du nicht diese Jacke? Weil ihr beide schwach seid. Und warum? Weil ihr nicht diese Jacke habt. Kauf nicht eine, nicht zwei, sondern vier Exemplare. Eine für jede Jahreszeit. Diese Jacke ist geil. Zu Risiken und Nebenwirkungen befragen Sie bitte diese Jacke. Scheint und Nebenwirkungen befindet.